Das Stille. Dieses Tibet diese Woche eine wöchentliche Nachrichtenausgabe über Tibet, seine Heiligkeit, den Dalai Lama und die tibetische Zentralverwaltung. Zunächst die heutigen Schlagzeilen. Seine Heiligkeit, der Dalai Lama, nimmt an einem Gebet für ein langes Leben teil, das von den Menschen in Ladakh veranstaltet wurde. Chinesische Polizei greift Schwester eines inhaftierten tibetischen politischen Gefangenen an. Dieser unternimmt Selbstmordversuch in Tibet. China nimmt während der Feierlichkeiten zum 90. Geburtstag seiner Heiligkeit des Dalai Lama Massenverhaftungen in Tibet vor. Zentrale Wahlkommission veröffentlicht Klarstellungen zu den Verfahren für die tibetischen Parlamentswahlen 2026. Sejong begibt sich auf offiziellen Besuch in tibetischen Siedlungen in Himachal Pradesh. Tibeter feiern Indiens 79. Unabhängigkeitstag. Galen Dömadjari verstärkt Tibet-Lobbyarbeit in den Vereinigten Staaten. Schätzungsweise 50.000 Gläubige versammelten sich am vergangenen Sonntag auf dem Shewatsil-Lehrgelände in Choklamsa, Ladakh, um ein Gebet für ein langes Leben seiner Heiligkeit des Dalai Lama zu sprechen. Tigsiri Muche aus Ladakh leitete die Gebetszeremonie, die gemeinsam von der Ladakh Buddhist Association, der Ladakh Gompa Association und der tibetischen Siedlung Sonamling veranstaltet wurde. Bei der Versammlung reflektierte seine Heiligkeit über die Schwierigkeiten, mit denen er aufgrund der gewaltsamen Besetzung Tibets durch China konfrontiert war, hegt jedoch gegenüber niemandem Feindseligkeit. Seine Heiligkeit sprach weiter über seinen Beitrag zur Verbreitung des Buddha-Dharma in der Welt, über den Titel eines spirituellen Führers und über das wachsende Interesse von Wissenschaftlern, von der buddhistischen Philosophie zu lernen. Am Tag zuvor gab seine Heiligkeit der Dalai Lama Unterweisungen zu den 8 Versen zur Schulung des Geistes und den 4 Achtsamkeiten. Bislang habe ich mein Leben damit verbracht, mich allen Unglücksfällen, die mir widerfahren sind, direkt zu stellen. Die Gottheiten und Beschützer des Buddha-Dharma und ich haben uns zusammengetan, um uns für die Sache Tibets einzusetzen. Bis jetzt habe ich die Hauptverantwortung für die Lösung der Tibet-Frage übernommen und regelmäßig die Beschützer und Gottheiten Tibets um Rat gefragt. Diese Gottheiten geben wirklich ihr Bestes. Die Wissenschaftler von heute zeigen großes Interesse an der buddhistischen Psychologie und lassen sich von ihr leiten. Unglück ereilte Tibet. Ich habe Mao Zedong mehrmals getroffen. Wir waren einmal gute Freunde. Aufgrund philosophischer Differenzen ereilte Tibet Unglück und letztendlich musste ich aus dem Land fliehen. Danach gelangte ich ohne große Schwierigkeiten nach Indien und verbrachte all diese Jahre hier. Die Menschen dieser Welt, unabhängig davon, ob sie spirituell oder atheistisch sind, betrachten mich als spirituellen Führer und behandeln mich mit Verehrung. Gomboki, die Schwester des inhaftierten tibetischen politischen Gefangenen Dorji Dashi, hat am Mittwoch aufgrund wiederholter Übergriffe und Misshandlungen durch die chinesische Polizei in Lhasa, Tibet, einen Selbstmordversuch unternommen. Sie soll sich in einem kritischen Zustand befinden und schwere Verletzungen an der Hüfte und den Gliedmaßen erlitten haben. In einem ihrer Videos, das zwischen Montag und Mittwoch dieser Woche aufgenommen wurde, sagt Gomboki, dass die chinesische Polizei sie wie eine Gefangene eingesperrt habe, weil sie rechtmäßig versucht habe, ihren Bruder zu treffen und ihm Briefe zu übergeben. Laut Quellen reiste Gomboki am Montag nach Lhasa, um ihren Bruder und seinen Anwalt dort zu treffen, doch chinesische Polizisten in Zivilkleidung zerrten sie gewaltsam auf die Straße, schlugen sie und hinterließen ihre schwere Verletzungen. Die Polizei sperrte sie gegen ihren Willen im Yak-Hotel ein und überwachte jede ihrer Bewegungen. Am Mittwochmorgen dieser Woche versuchte Gomboki vergeblich, das Hotel zu verlassen. Die chinesische Polizei misshandelte und schlug sie erneut. Aus Verzweiflung und Protest versuchte sie laut Quellenangaben Selbstmord zu begehen, indem sie aus dem 2. Stock des Gebäudes sprang. Dorji Dashi, einst ein erfolgreicher tibetischer Geschäftsmann, wurde während der Proteste in Tibet 2008 verhaftet und während seiner Haft monatelang gefoltert. Im Jahr 2010 wurde er nach einem nicht öffentlichen Prozess vor dem Volksgericht mittlerer Instanz in Lhasa aufgrund erfundener Vorwürfe des Kreditbetrugs zur lebenslanger Haft verurteilt. Menschenrechtsgruppen halten den Fall für politisch motiviert.
Sein Bruder Dojitsede wurde zur gleichen Zeit zu einer 6-jährigen Haftstrafe verurteilt und später freigelassen. Seit seiner Inhaftierung hat die Familie von Dojitashi mehrfach und auf verschiedene Weise eine gerichtliche Überprüfung des Falls beantragt. Um den 90. Geburtstag seiner Heiligkeit des Dalai Lama herum hat die chinesische Regierung extreme Maßnahmen ergriffen, um die Überwachung zu verstärken, die Bewegungsfreiheit und Kommunikation einzuschränken, Versammlungen zu verbieten, illegale Verhöre durchzuführen, Massenverhaftungen vorzunehmen und eine große Anzahl von Polizisten in Klöstern und anderen Gebieten zu stationieren. Diese verschärften Restriktionen waren deutlich zu beobachten im Gazi-Kloster im Bezirk Tako in Batsong Siling, den Kirti-Klöstern Gangsa der Präfektur Tsohar und in Lhasa, der Hauptstadt Tibets. 2 Tibeter wurden ohne Grund in Chensa in der Provinz Amdo festgenommen. Ihr Verbleib ist bis heute unbekannt, was Anlass zu großer Sorge gibt. Mehr als 5 Mönche oder Nonnen wurden daran gehindert, sich in mehreren Klöstern zu versammeln, und über 200 Tibeter wurden wegen angeblicher Verbindungen zu den Feierlichkeiten zum 90. Geburtstag seiner Heiligkeit des Dalai Lama verhört. Die chinesische Polizei hat weitere Einschränkungen für die Ausübung der Religion verhängt, indem sie Haushalten und Klöstern verboten hat, sichtbaren Rauch zu erzeugen, einschließlich das Verbrennen von Wacholderzweigen, einem in Tibet üblichen täglichen Gebetsritual. Diese verschärften Maßnahmen sind Teil eines umfassenderen Musters der Einschränkung religiöser Rechte und eines Versuchs, die Tibeter in Tibet dazu zu bringen, ihre Verbindungen zu seiner Heiligkeit, dem Dalai Lama, abzubrechen. Die Wahlkommission der tibetischen Zentralverwaltung hat eine Erklärung veröffentlicht, wonach der detaillierte Wahlprozess und die Termine für die Vor- und Endwahlen der tibetischen Parlamentswahlen 2026 nach dem 1. Oktober 2025, das heißt nach dem Amtsantritt der beiden zusätzlichen Wahlkommissare, bekannt gegeben werden. Sejong Bemba-Tsering von der tibetischen Zentralverwaltung hat eine offizielle Reise zu den tibetischen Siedlungen in Himachal Pradesh angetreten, beginnend mit Dachichong am Mittwoch und anschließend zu den tibetischen Siedlungen in Bir und Chontra. Sejong besuchte Klöster, inspizierte Schulen, Haushalte, Krankenhäuser, medizinische Versorgungszentren und Altenheime. Sejong wurde von Daisido Rinpoche empfangen. Im TCV Chontra informierte Sejong die Schüler kurz über Tibet als Wasserturm Asiens und seine Rolle bei der Gestaltung der zukünftigen Beziehungen zwischen den südostasiatischen Ländern. Bei anderen Zusammenkünften unterstrich Sejong die wichtigsten Themen in Bezug auf Tibet, die bedeutenden Initiativen unter der Führung des 16. Gascha, den Stand des chinesisch-tibetischen Konflikts sowie die internationale Anerkennung und weltweite Berichterstattung über Gotön-Feierlichkeiten in Dharamsala am 6. Juli. Gemäß seinem Reiseplan wird Sejong in den folgenden Tagen Rewalsar, Pando, Gulu und Mandi besuchen. Am vergangenen Freitag, dem 15. August, feierte die tibetische Zentralverwaltung den 79. Unabhängigkeitstag Indiens und bekundete damit ihre Solidarität mit dem indischen Volk. In ihrer Rede bei der Veranstaltung dankte die amtierende Sejong Indien für seine Großzügigkeit, dem tibetischen Volk 1959 eine Heimat und Sicherheit geboten zu haben, obwohl Indien selbst erst 12 Jahre zuvor seine Unabhängigkeit erlangt hatte und mit dem Aufbau seines eigenen Landes beschäftigt war. Die Führung der tibetischen Zentralverwaltung Sejong Bemba-Tsering, die stellvertretende Sprecherin Döma Tsering Dekang und die tibetischen Justizkommissare Dawa Pünki und Papa Tsering nahmen auf Einladung der Tibetan Traders Association of Ludhiana an den Feierlichkeiten zum 79. Jahrestag der Unabhängigkeit Indiens am 15. August in Ludhiana teil. Die Veranstaltung wurde zu Ehren seiner Heiligkeit des Dalai Lama und im Rahmen der Initiative Gotöns Year of Compassion, Gotöns Jahr der Barmherzigkeit, ausgerichtet. An der Veranstaltung nahmen auch Jigme Chungne, Vertreter des Büros seiner Heiligkeit des Dalai Lama in Neu-Delhi, Thöndup Tsering, Sekretär des Finanzministeriums, Mitglieder des India-Tibet Cooperation Office, Führer von Tibet-Unterstützergruppen in Indien und weitere hochrangige Gäste teil. In seiner Ansprache dankte Sejong der Regierung und dem Volk Indiens dafür, dass sie dem tibetischen Volk Zuflucht gewährt haben, als Tibet seine Freiheit an China verlor.
Da die Veranstaltung Teil der Gothe-Feierlichkeiten ist, forderte sie Jungindien auf, das Engagement seiner Heiligkeit des Dalai Lama für soziales, emotionales und ethisches Lernen in den indischen Lehrplan aufzunehmen und ermutigte die Unternehmer von Ludhiana, nur in Indien hergestellte Produkte zu verwenden, um die Wirtschaft im wahrsten Sinne des Wortes selbsttragend zu machen. Anschließend sprach Duma Tsering Dekang, stellvertretende Sprecherin des tibetischen Exilparlaments, in ihrer Ansprache darüber, wie seine Heiligkeit der Dalai Lama nach seiner Flucht nach Indien im Jahr 1959 den Tibetern durch die Gründung von Klöstern, Schulen und einer voll funktionsfähigen tibetischen Regierung in Indien neue Hoffnung auf eine bessere Zukunft gegeben hat. Die stellvertretende Sprecherin dankte der indischen Regierung für ihre Unterstützung in diesen schwierigen Zeiten. Zuvor hatten die tibetischen Justizkommissare Dao Pünki und Phakwa Tsering einen 4-tägigen Besuch in der tibetischen Siedlung Degiling und in Ludhiana absolviert. In Degiling führten sie einen interaktiven Austausch mit tibetischen Justizkommissaren, Mitarbeitern der tibetischen Justizkommission, tibetischen Gemeindevorstehern, klösterlichen Institutionen und der allgemeinen Öffentlichkeit der Siedlung. Letzte Woche verstärkte Galön Madjari vom Sicherheitsministerium der tibetischen Zentralverwaltung die Tibet-Lobbyarbeit in New York, New Jersey und Washington D.C., indem er hinter verschlossenen Türen Treffen mit prominenten Persönlichkeiten zu wichtigen Tibet-Themen organisierte. Während seines offiziellen Besuchs nahm Galön an der Eröffnungszeremonie der Konferenz von Dokam Chushikandu, einer Gothe-Feier, der Eröffnungszeremonie des Dharma-Zentrums des Klosters Debung Dashi Gomang in New York und einer Gebetsversammlung teil. An diesem Montag trat ein gemeinsamer Ausschuss des Parlaments und des Gasha, bestehend aus den Parlamentariern Yudin Okazang, Lobsang Sita und Dashi Gyatso, dem politischen Sekretär des Gasha, zusammen, um die vorgeschlagenen Änderungen der Haushaltsordnung zu prüfen. In seiner ersten Sitzung wählten die Mitglieder einstimmig den Abgeordneten Yudin Okazang zum Vorsitzenden und den Abgeordneten Lobsang Gyatso Sita zum Sekretär. Die Ergebnisse und Empfehlungen des Ausschusses werden dem Parlamentssekretariat vor der 10. Sitzung des tibetischen Exilparlaments vorgelegt. Vor Aufnahme ihrer offiziellen Tätigkeit traf sich der Ausschuss mit dem Parlamentspräsidenten Khepo Sonam Tempe, um sich von ihm hinsichtlich seines Mandats beraten zu lassen. Vielen Dank fürs Schauen und bis zum nächsten Mal.